Jo, und morgen bei Grand Gaming und ihr seid schon mittendrin im ersten Part von Assassin's Creed Unity, natürlich. Ich bin da grad dabei, irgendwie von vorne anzufangen, hab grad mein Save Game gelöscht. Ich hab schon, weiß ich nicht, zumindest zu dem Teil gespielt, wo man dann schon frei in der Stadt umeinander rennen kann, weil ich die Grafik mal einstellen wollt hat. Problem ist, durch Save Game löschen sind jetzt die Einstellungen wieder zurückgesetzt und ich muss jetzt wieder warten, bis ich wieder normal spielen kann, damit ich die Grafik wieder Full HD und so dran kann. Leider wollt ich euch aber trotzdem im Anfang nicht vorenthalten, also es ist ziemlich stimmungsvoll. Wer ist da? Ein Freund des Tempels. Florac, der Urteilsspruch des Rats war eindeutig. Ihr seid hier nicht willkommen. Ich muss mit dem Großmeister sprechen. Ich überleg eigentlich nur grad, na, Vielleicht ein andermal. wir werden die Sequenzen nicht mitmachen, weil das Let's Play wird ja so schon eine Ewigkeit dauern. Ist wahrscheinlich besser, dass wir das nicht machen. So, jetzt muss ich nur ganz kurz die Grafik da. Na gut, jetzt muss ich das Spiel da neu starten. Ach, das ist wieder. Ah, okay, na, er hat alles gespeichert. Fast alles. Er hat fast alles gespeichert, außer die Auflösung. Dann ist das eh nicht so schlimm. Jetzt haben wir's nämlich auf Full HD. König Philipp geht schneller vor als erwartet. Ja, und können da eigentlich ganz normal spielen jetzt. Sehr schön. Gut. Assassinen? Ich dachte, die Mongolen hätten ihre Macht vor Jahrzehnten gebrochen. Die Assassinen sind älter als Masyaf, mein Freund. Ihre anarchischen Ideale sind ansteckend. Seltsamerweise eigentlich eh wie in fast jedem Assassin's Creed fangt man mal wieder als Templer an. Ein bisschen Kämpfereien da. Doch eilt ihr euch, retten wir den Orden. Was ich tue? Geht zum Turm. Nehmt Schwert und Buch. Und im Hintergrund schlachten sie sich schon richtig episch ab. Ah, Großmeister. Großmeister, ja, Blattmeister. Angreifen. Ah. Aufschlitzen. Nein, ich bin gar nicht krank. Klingt nur so. Aber wir rennen da gleich mal durch. Kommt die Brücke! Halt! Verdammt! Jetzt ist er gleich direkt durch ihn durchgerannt. Oh nein, jetzt müssen wir irgendwie in die Innenseite der Burg gelangen. Oh nein, wie werden wir das nur machen? Gut. Also jetzt so ziemlich wie jedes Assassin's Creed am Anfang. So ein möchtegern-arschloch-unnötiges Tutorial, was an genau nix abverlangt. Na, na, na. Womit ich noch überhaupt nicht klarkomme, ist die Tatsache, dass er irgendwie voll deppert überall aufgereiht und voll unnötig irgendwie, komplett aus dem Kontext gerissen. Shift und, ja, eh klar. Mit was denn sonst? Mit was hätt ich denn da bis daher kommen sollen? Okay, nice. Danke sehr. Jetzt haben wir aufgereiht, damit wir erst wieder runterrennen. Interessant. Der Turm, sie haben den Turm gesprengt. Ja, Verfolgung. Sehr schön. What the fuck? Töten. Dann werden wir ihn jetzt töten. Leider noch zu weit weg. Aber den kriegen wir. Den kriegen wir ganz bestimmt. Mensch, könnt er nur ein bissel schneller rennen, der Hab wieder. War er das? Achso, na, er hat mich. What the fuck? Und du kannst gleich sterben. E drücken, um zu parieren. Ich hab keine Ahnung, ich hau einfach mal hin. Ausweichen können wir auch, okay, sehr interessant. Stirb ich eh gleich, wenn ich so weitermach. Wahrscheinlich ist man in der ersten Mission eh unsterblich. Das war nicht nett. Blöder Assassine. Hey, da waren wir schon. Ja, er weicht ja nicht aus, ihm ist ja wurscht. Ich check leider net, heißt parieren verteidigen? Ich mein, ich will's hoffen. Oh. Mensch, was is jetzt wieder? Is ihm das Schwert aus der Hand gefallen? Also, ein Assassin. Ja. Alter Schwede aus der Zukunft, bitte. Ich hätt aa gern so a Schwert, wann's mir ans schicken kenntet's, danke. Episch. Na, wie gesagt, wir machen die Sequenzen net mit, weil erstens, für Leut, was noch net gespielt haben, wäre das wahrscheinlich a ziemlich großer Spoiler. Also noch mehr Spoiler, als so a Let's Play net eh schon is. Und ja, es zahlt sich einfach in die Länge. Ich glaub net, dass man Let's Play schaut, um die Story des Spiels zu erfahren. Ich glaub eher, man schaut Let's Plays zur Unterhaltung halt. Und Story des Spiels is nochmal ein eigener Teil und ich glaub eher, dass man das selber spielen sollte. Der alte Knacker kann auch reden. Werdet ihr vor dem Richterstuhl Es ist jetzt wurscht. stehen. Und ihr, Das kann man net überspringen. Für die Schändung des Tempels kann keine Bestrafung schrecklich genug sein. Seid verflucht! Verflucht bis in die 13. Generation! Verflucht sollt ihr sein! Just drop the bass. Gierig von den Flammen des Zorns verschlungen, fand das Zeitalter der großen Weisheit ein schmerzhaftes Ende. Ui, das ist mir jetzt zu. Einst stolze Bewahrer von Ordnung, Frieden und Erkenntnis, gab es nicht mehr. So. Ja, lass einen Wie geht's jetzt weiter? Wenn Abstergo uns anpingt, hol mich raus. Ah, jetzt ist wieder sowas. Okay. Diese Jetztzeit. Ich hab ein Bild. Ich hab ein Bild. Du bist bestimmt verwirrt, also mach ich's kurz. Ich bin Bishop. Na. Nicht wirklich, versteht sich. Aber mehr verrate ich heute nicht. Bitte hör gut zu. Abstergo will dich benutzen, um mit Hilfe deiner Neuronen genetische Erinnerungen zu durchforsten. Die Typen haben ihre Finger bereits in zahllosen Regierungen, Pressekanälen und NGOs. Aber jetzt wollen sie die Kontrolle über die Geschichte. Macht dich das nervös? Dann ist gut. Aber wir werden sie stoppen. Und ich brauche deine Hilfe. Deacon, lade Ja, is okay, ich hilf dir, aber hör auf ins Reden. B13 I87. Ich hilf dir wirklich, wann's du aufhörst. Tja. Mit deiner futuristischen Tastatur da. Letzte Woche erhielten wir Zugang zu einem Satz nicht sequenzierter Erinnerungen auf den Helix-Servern. Zunächst wirst du dir eine kleine Probe ansehen, damit du verstehst, wofür wir kämpfen. Da schaffen's, also da haben's futuristische Tastaturen, die weiß ich gar net, wie funktionieren sollen, aber Videoübertragung kriegen's net hin, oder was? Das sind interlacete Halbbilder. Ja, na gut, reden wir net drüber, is ja wurscht. Hoffen wir einfach, dass das Spiel endlich bald anfängt. Arno? Arno? Kann ich nicht mitkommen, Vater? Nur Mut, mein Gut, man kann's net überspringen. Yay! Du wartest hier. Ich komme wieder, wenn dieser Zeiger ganz oben steht. Das dauert ja ewig. Nicht so lange, wie du glaubst. Und wenn ich zurückkomme, sehen wir uns das Feuerwerk an. Und Arno? Keine Abenteuer, ja? Ja, Vater. Na, also wie gesagt, ich hab die Mission, glaub ich, also, ja, das müsst die letzte Mission gewesen sein, die ich gespielt hab. Is auch net wirklich berauschend oder aufregend. Na, ganz und gar net. Ja, komm, Schraub, mach mal was. Aber Arno, keine Abenteuer. Wie kannst du nur? Im Palais de Versailles, scheiß Franzosen. Willst du da einfach sitzen bleiben? Komm schon. Ach. Ups. Garde, attrapez-les! Sorry, das wollte ich nicht. Schneller, schneller! Schneller, schneller! Des wird se noch oft in ihrem Leben sagen. Aber des weiß se noch net. Ha, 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 ha. Ich wette, du klaust keinen. Du bist aber ein nettes Mädchen. Dieb! Leg ihn zurück! Na, Alter, a Wache, was sich aufregt, was a kleines Kind in einem fucking Palast, wo wahrscheinlich so viel Geld haben, dass se Gold in die Mauern eingebaut haben, schaffen se es net, dass se einen Apfel verkraften oder was? Ach, naja. Na, geh, Alter! Verwurscht mir das Spiel eigentlich. Na, Wache, wo gehen wir hin? Vor der Wache verstecken. Das ist genau das, was ich mach. Ah ja. Und ich hätt net einfach da einerrennen können. Na, warum denn auch? Ah ja, jetzt geht's. Toll. Man muss nur alle Tasten, die man hat, auf der Tastatur dreschen. Aber dann funktioniert's. Gut, spielen wir weiter. Ihr wagt es, euch einem... Wen haben wir denn hier? Einen Dieb? Nein, Herr. Alter, was redet der eigentlich? Wow, wow, wow. Ist da etwa ein Kind angegangen oder was? Den Apfel stehlen? Dieb! Leg ihn zurück! Ach so, ja. Ich hab die Mission verloren dadurch, jetzt check ich's erst. Na ja, gut. Nicht für Gesindel wie dich. Das hab ich jetzt echt net gecheckt. Ja, so, jetzt dreschen, dass wir da reinkommen. Ja, aber gut, ich mein, wie soll ich denn dann da reinkommen? Der steht ja vor der Tür. Ja, bin eh weg. Findest mich nicht. Danke. So, naja, gut, dann. Ich befehle euch, stehen zu bleiben. Mensch, Meier. Was muss man da drucken, damit er reingeht? Ich mein, ich dresch jetzt panisch immer alles, aber einfach hingehen und sprinten reicht anscheinend net und das ist blöd. Gut. Schauen wir mal, was mit dem blöden Wachmann ist. Ach so, das heißt, ich hab die Mission net verloren, ich hab den nur einfach weglocken sollen. Okay, gut. Hast du ihre Apfelgesichter gesehen? Ich bin Arno. Elise. Ich begleite meinen Vater. Genau wie ich. Wichtige Geschäfte. Man kann's überspringen. Ja. Ah ja. Beeil dich! Ja. Jetzt rennt da sicher wieder irgendwo irgendwen rein. Verurteilt Nationen nach dem Charakter ihrer Verbrechen. Elise. Vater? Und ihr müsst alle Barbaren. Komm her, Kind. Sofort. Vater? Ach so, Jesus. Jetzt ist was mit dem Herr Papa geschehen. Komm mit, Junge.